Christi zurück. Nach über 14 Tagen, wo ich kein Juiced aufgenommen hab. Ich glaub, 14 Tage is jetzt her. Ich weiß gar nicht mehr, was wir das letzte Mal gemacht haben. Genau, das letzte Mal haben wir uns da mit dieser schwarzen kleinen Sau angeärgert im Drift. Jetzt werden wir mal. Was haben wir denn da noch zum Fertigmachen? Werde mindestens Zweiter bei einer Rundstreckenmeisterschaft. Da hätten wir aber noch einiges. Wir werden das Geld eh brauchen können, dürfen, müssen, so und so. Boah. Wow. Her da, her damit. Her damit. Was machen wir denn jetzt? Nö. Nehmen wir ihn. Unsere blaue Kiste. Sicher. Da siehst, in Namen müssen wir noch ändern vom Wagen. Aber das machen wir später. Ja, das machen wir ganz, ganz später, ganz, ganz später. Weil ich weiß ja schon gar nicht mehr, wie das Spiel geht. Dir sag ich's. Es wird Zeit, es auf Nitrus Maximus mal richtig abzufackeln. Das hier ist ein einfaches Abfackeln. Abfackeln geht immer. Wir sind nun in Rennen. So, Friederchen. Jetzt sind wir mal wieder beinand, wir zwei Hübschen. Wagen 3 ist jetzt in Führung. Das ist ein Rückschlag für Wagen. Das war klasse. Na. Wagen 5 gibt Vollgas und holt einen Platz auf. Hier holt dich keiner mehr raus. Nicht? Ach, schad. Oh, was für ein heftiger Zusammenprall. Jetzt sind alle wach. Ja, ich bin eh schon lang wach, aber es dauert halt immer ein bissel. Wagen 7 Das war scheiße. verbessert sich um eine Position. Wortwörtlich. Wagen 1 verliert eine Position. Du nimmst mir grad das Wort aus dem Mund, Alter. Man merkt, gell, dass ich schon lang nicht mehr gefahren bin. Wagen 4 hat die Führung übernommen. Die Investition in Nitros zahlt sich aus für Wagen 3. Wagen 6 drückt auf den magischen Knopf und geht voll ab. Verdammt, Baby! Das sind keine Autoscooter! Wagen 5 gibt einen Platz ab. Doch. Wagen 7 kommt nicht vorbei und versucht nun, den Vordermann zu bedrängen. Du elendes Stück Dreck. Hey. Was für ein Trottel. Hält es nicht mehr durch. Haha. So geht das. Gesehen? Seht euch Wagen 1 an. Er fackelt mit seinen Nitros förmlich die Strecke ab. Ui, die holen ja auf. Ah, dass es sowas gibt. An mich kommt keiner ran. Runter mit der Reifenwand. Nicht, und wieso bin ich dann vorn? Schlimm ist das. Wagen 1 ist auf dem Vormarsch. Wagen 7 gewinnt. Sehr gut. Bin schon wieder glücklich. Weiter bitte. Riverside Dash. Naja, naja. Live aus dem Vereinigten Königreich. Na gut. Spiel. Spiel. Es ist an der Zeit, auf Riverside Dash an Big Ben vorbeizurauschen. Ja, dann rauschen wir vorbei. Einfacher als das hier geht nicht. Zeit für eine Bissel gelangweilt, hä? Die Frieda. Naja. Au! 7 ist gegen eine Wand gefahren. Mal sehen, ob alles okay ist. Zum Glück war das nicht mein Auto. Du bist ein rollendes Katastrophengebiet. Schee gsagt. Und holt einen Platz auf. Den Tyrone müssen mer schnappen. Dir sag ich's. Ich bin unbesiegbar. Wagen 4 ist auf dem Weg nach hinten. Ach, Junge. Nimm den Mund nicht zu voll, dann ist das Ende erträglicher. Ein ordentliches Nitro-System, das Wagen 4 da auspackt. Ah, das Auto schaut jetzt schon aus wie Sau. Ich bin voll heiß. Echt? Naja, dann wechsel lieber mal in Schlüpper. Nasser Schlüpper zieht schlecht. Ah! Bist du dämlich? Du solltest nicht hier draußen sein. Hey! Das war scheiße für Wagen 7. Wagen 5 Also, gibt einen Platz ab. Das ist für die Frieda heut wie Rudelbums. Jeder will einmal. Wagen 7 hat die Führung übernommen. Ah! Na göttlich. Setzt sich an die erste Stelle. Einmal draufgetreten und schon macht Wagen 2 einen Platz gut. Ah, das Auto schaut aus. Bist du deppert. Ich wollt eigentlich nur ein bissel meinen Spoiler verlieren. Fährt am Limit. Ich bin erbärmlich. Naja, bitte. Der hat die Selbsterkenntnis mit dem Haxen gschlurft. Dir sag ich's. Wagen 1 hat die Führung übernommen. Das ist so ziemlich die asozialste Ich hab's verbockt. Schade. Wir haben's verbockt. Jetzt sind wir Zweiter. Aber nur einen Punkt hintern Ken. Ich streite jede Verwandtschaft ab. Und net nur das. So schmal wie Essstäbchen und schneller als ein Schnellimbiss. Willkommen auf Chinese Burn. Alter, die Sprüche von den Moderator sind ja geil. Streckenevent. So, Frieda, wir haben einiges zum Aufholen. Wagen 2 hat die Führung übernommen. Den Tyrone müssen wir bedrängen, der ist da vorn. Da könnte ich mein Geld auch gleich verbrennen. Ja, tu das, wenn du so deppert bist. Ich halt dich net auf. Wagen 7 verbessert sich um eine Position. Wagen 2 ist an der Spitze. Wagen 4 ist auf dem Weg nach hinten. Wagen 4 Genau die will ich. erhöht den Druck. Spaß am Metallverbiegen. Wagen 3 hat gerade die Wand geküsst. Mei. Wagen 7 kommt nicht vorbei und versucht nun, den Vordermann zu Verflixt und zugenäht. Wagen 4 aktiviert den Nachbrenner und stellt eine neue persönliche Bestzeit auf. Nachbrenner hat ein Flugzeug, oder was? Naja. Ansichtssache, gell? Wie alles im Leben. Einen Platz rauf geht's für Wagen 3. Tara, schleich di! Ja, das können wir nei starten, oder? Können wir da? Scheiße. Das muss gefeiert werden. Seht euch Wagen Ich glaub, das haben wir heut verloren, ha? mit seinen Nitros förmlich die Jetzt ist Zahltag. Scheiße. Ich glaab, die Meisterschaft kenne mer glei noch emol fahren. Ja. Jetzt hammer drei Punkte verloren. Scheiße. Sag emol, wie viel Runden gibt's denn da? Wow. Ich bin entgeistert. Boah, wie lang is denn die Strecken? Die hat aber a bissel was an Kilometer. Ah, die. Ja, dann bitte, her damit. Ich will den Tyrone. Wagen 7 kommt nicht vorbei und versucht nun, den Vordermann zu bedrängen. So. Du elendes Stück Dreck. Scheiße! Ich bin so ein Vollidiot. Na bitte, der gibt sogar selber zu, gell? Also das muss ma ihnen lassen. Was stimmt nicht mit dir? Alles. Verdammt, Baby, das sind keine Autoscooter. Na, san keine Autoscooter, ne? Aber er fahrt ma permanent eini. Was stimmt nicht mit dir? Perfekt. Einen Platz rauf geht's für Wagen 3. Wagen 4 fährt seitwärts um die Kurve. Wagen 2 fällt zurück. Sieht aus, als würde Wagen 5 gerade ein Feuerwerk auf der Strecke veranstalten. Der soll lieber fahren, als wie Feuerwerk veranstalten. Eine persönliche Bestzeit für Wagen 1. Ein sauberes Überholmanöver von Wagen 6. Bleib bloß weg von mir. Nö. 7 ist in Führung. Ich komm immer von hinten. Ah, das is jetzt a saudumme Aussage. So a richtiger Arschknaller halt. Hopsa! Hopsa! Nein, Crystal. Du Frau mit der Ähnlichkeit eines Waschmittels. Bäh. So. In der nächsten Geraden werden wir mal Gas geben, a bissel. Aber der hat a zu gute Bodenhaftung, als dass ich ihn irgendwie in einen Drift ummikrieg in die Kurven. Das da draußen ist die Metallhölle für Wagen 4. Na wirklich? Schrecklich. Was für ein Sieg. Ah. Vor die Mauer. Das muss wehtun. Ja, das tut wirklich weh. Werde mindestens Zweiter bei einer Rundstreckenmeisterschaft. Also hammer doch gewonnen. Yay. Sehr schön. Wir haben's ja doch noch geschafft, irgendwie. Lässig und alle Ziele erreicht. Eigentlich, oder? Ich glaub, gell? Da war ja irgendwas. Na, wenn, dann machen wir den Scheißdreck schon fertig, dir sag ich's. Fertig. 400.000 Krötos, da hätten wir aber noch a bissel was, 82 % erst. Hammer net irgendwo? Ich hätt gern an Drift. Bedränge Bobby Sawyer. Fahrzeugbrief. Der hat 33, 29 und 34. Mir werden wieder mal em nemmen. Sammer aa schon lang nimmer gefahren. Und wieder einmal blitzt es auf Blitzesort. Na bitte. Das hier ist ein einfaches Rundstrecken-Event. Die Fahrer setzen bei diesem Fahrzeugbrief-Event ihre Autos aufs Spiel. Die Keiko, Bobby Sawyer. Ja, da weiß er nix mehr, ha? Die alte Gurke. Wagen 2 hat die Führung übernommen. Natürlich, Baby. Was hast du geglaubt? Ein Duke kommt selten allein. Wer die Serie noch kennt aus die 70er Jahr. Saugeil mit dem General Lee. Mann, Wagen 2 knallt mit hohem Tempo vor die Wand. Oh mein Gott, wie abgefahren. Ja, sehr angefahren. Der Zug, wo das lustig war, is aa schon längst angefahren. Nein. Zuerst holen wir uns den Fahrzeugbrief. So schaut's nämlich aus. Dann kann er sich Gedanken machen über, naja. Scheiße. Wagen 1 setzt sich an die erste Stelle. Scheiße. Ja, Mädel, du bist so blöd. Und ich bin aa so blöd. Ich hol mir den Wagen zurück. Wart einmal. Möcht was schauen. Bobby Sawyer. Das war die Scheiße da. Aber jetzt spür ich mich nimmer. So, komm, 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 Konsole. Ich möcht noch ein bissel mehr aufnehmen. Es wird Zeit für eine Temposchlacht. Willkommen, ja, ja, bei Blitz Assault. Okay, Leute, Das ist einfach zu verstehen. Zeit für ein weiteres Rundstreckenrennen. Heute kämpfen die Fahrer um Fahrzeugbriefe. Hier geht es wirklich um alles. Mit mir nicht, mein Freund. Ich werd da den Dreck schon ausserholen aus die Wadln. Super, jetzt darf ich gegen mein eigenes Auto antreten. Toll, Kenny. So. Der große Vorteil, der liegt besser in die Kurven wie der Ford. Wagen 2 hatte einen Unfall mit der Wand. Das müssen wir uns für das Best-of aufheben. Ja, ja. Letzte Runde für Wagen 2. Super, ich darf gegen mein eigenes Auto antreten, was ich selber hochgemöbelt hab. Allen voran Wagen 2. Ein schrecklicher Aufprall an der Wand von Wagen 1. Ich glaube, der ist raus. Jetzt haben wir unser Auto wieder zurückgeholt. Bitte schön. Der Gewinner ist überglücklich, aber wie immer. Der war gut, gell? Zur Feier des Tages gibt's a Cola. So, Spiel wird gespeichert. Wir werden das Ganze jetzt einmal da beenden. Und in der nächsten Ausgabe werden wir wieder irgendeinen Blödsinn machen. Also dann, bis zum nächsten Mal. Ich hoffe, du bist dann wieder dabei. Baba.